Serafina und die Zauberwaldharmonie. Im Herzen eines mystischen Waldes, wo die Blätter dem Wind Geheimnisse zuflüsterten und das Mondlicht silberne Muster auf den Waldboden malte, lebte eine junge Elfe namens Serafina. Serafina besaß eine einzigartige Gabe, sie konnte mit Tieren kommunizieren und diese wiederum teilten ihr ihre alte Weisheit mit. Eines Tages, als Serafina tiefer in den Zauberwald wanderte, hörte sie eine melancholische Melodie, die von der Brise getragen wurde. Nach der eindringlichen Melodie entdeckte sie einen verwundeten Phönix, auf dessen Federn leuchtende Flammen flackerten. Der majestätische Vogel erklärte, dass er sich verirrt habe und nicht fliegen könne. Serafina war entschlossen zu helfen und nutzte ihre Heilfähigkeiten, um den verletzten Flügel des Phönix zu heilen. Der Phönix war dankbar für ihre Freundlichkeit und enthüllte, dass seine Flammen die Macht hatten, verborgene Wahrheiten zu enthüllen. Als Zeichen der Dankbarkeit schenkte es Serafina eine einzelne Phönixfeder, die in jenseitigem Licht schimmerte. In den folgenden Tagen erkundete Serafina den Wald, geleitet vom strahlenden Schein der Phönixfeder. Jedes Mal, wenn sie die Feder berührte, erhellte sie den Weg zu einer neuen Kreatur in Not, einer weisen alten Schildkröte, einem schelmischen Kobold und einem sanften Flussgeist. Serafinas Herz schwoll vor Mitgefühl an, und sie unterstützte jedes Wesen und gewann sein Vertrauen und seine Freundschaft. Als sie diesen Kreaturen half, teilten sie ihr wiederum ihre einzigartigen Fähigkeiten mit. Die Schildkröte verlieh ihr die Gabe der Geduld. Der Wassermann verlieh ihr die Macht der Unsichtbarkeit und der Flussgeist schenkte ihr die Fähigkeit, die Sprache des Wassers zu verstehen. Die Nachricht von Serafinas Taten verbreitete sich im mystischen Wald und erreichte die Ohren des alten Baumes der Weisheit, des Hüters allen magischen Wissens. Beeindruckt von ihrer Selbstlosigkeit und ihrem Mitgefühl bot ihr der Baum der Weisheit an, seine tiefsten Geheimnisse mit ihr zu teilen. In einem Moment der Gemeinschaft mit dem alten Baum gewann Serafina Einblicke in das empfindliche Gleichgewicht der Natur, die Vernetzung aller Lebewesen und die Bedeutung von Mitgefühl angesichts von Widrigkeiten. Mit ihrer neu entdeckten Weisheit wurde Serafina zur Hüterin des Zauberwaldes und sorgte dafür, dass seine Magie gedieh und alle Kreaturen, ob groß oder klein, in Harmonie lebten. Die Geschichte von Serafina und der Phönixfeder wurde zu einer geschätzten Legende, einem Beweis für die transformative Kraft der Empathie und die dauerhafte Magie, die im Herzen der Natur liegt.